Vergebliche Sorgen von Friedrich Rudolf Ludwig Freiherr von Canitz. Weicht, eitle Grillen, weicht, ihr kränket nur die Sinnen, ihr schwächet die Vernunft und schrecket das Gesicht. Den Abgrund weiset ihr, und Hülfe wisst ihr nicht. Ihr schaffet Mühe und Schweiß und könnt doch nichts gewinnen. Ihr öffnet uns die Bahn zum zeitigen Verderben und macht das Leben schon in erster Blüte sterben. Was noch geschehen soll, das hält uns Gott verborgen. Er weiß, ein schlimmes Heut ist an sich selber schwer. Wir aber holen uns noch neue Dornen her, als wär es nicht genug, für jeden Tag zu sorgen. Wir sinken schon aus Furcht des Künftigen zur Erden, das nie gewesen ist, nicht ist und nicht kann werden. Warum verlangen wir in stetem Glück zu weiden und wünschen, was vorhin kein Sterblicher getan? Entfällt uns denn sogar, dass wir viel besser dran als tausend neben uns, die unseren Stand beneiden? Kann uns der Sonnenschein so trübe Regung machen, wie wird es künftig gehen, wenn erst die Wolken krachen? Drum rauschet nur vorbei, ihr kummervolle Fluten. Das ist das beste Gut, was in uns selbst besteht. Und weil des Vaters Hand das Rad der Schickung dreht, sind eher Küsse noch als Schläge zu vermuten. Er schicke, was er will, wir können nicht entrinnen. Weicht, eitle Grillen, weicht, ihr kränket nur die Sinnen.